Der Huberbauer. Der Huberbauer weht erst laut und schimpft mit seiner Frau. Wenn ich einen Teufel geheiratet hätte, steht es dir, dann gehen sie mir besser, das weiß ich genau. Darauf sagt die Huberin ganz spitz, das wäre nicht gegangen, lieber Mann, weil du kannst ja nicht deinen Bruder heiraten, da kann man ja zwei Teufel sagen.